Endlich ist die Pause zu Ende, geht wieder los. Ja, war ganz schönes, hartes Brot. Am Donnerstagabend haben wir den Futterrock jetzt abgeerntet. Ja, haben wir aufgebaut. Im Wetter haben wir auch ziemlich Glück. Morgen soll Dauerregen kommen. Heute scheint die Sonne. Glück hat der Tüchtige. Wie recht der Ronny hat. Hallo und herzliche Grüße aus Kamin in Mecklenburg. Viele Zuschauer, kein Wunder, bei freiem Eintritt und ein starkes Fahrerfeld. Wir beginnen natürlich mit dem Laufradrennen. Die Mädels und Jungs haben doch schon ganz schön ein paar PS in den Beinen. Wir möchten aber jetzt gerne das Knattern auf dem Acker hören. Dies sind nun die Akteure, die für Spannung und gleichzeitig Action sorgen. Quad und ATVs am Start. Dreimal die 6. Diese Nummer sollte man sich merken. Danny mit seinem himmelblauen Gefährt. Mensch, der Typ, der muss doch was heute Morgen irgendwie in den Kaffee gemacht bekommen haben. Der hat ja richtig Benzin im Blut. Was der hier für eine Spur hinzieht. Wahnsinn. Wo fährst du mit? Bei die 65er. Oh, die gehen auch schon ganz schön ab, ne? Ja. Na dann viel Glück heute. Ja. Ja, die Kleinen wissen schon, was sie wollen. Die wissen auch, wozu der Gashahn ist. Hier in einem Lauf zusammengefasst 85, 65 Kubik. Die Simson-Fahrer in der letzten Reihe und die Ladies mittenlang in der zweiten. Sag mal, Peter, jedes Mal, wenn ich komme, ein neues Maschinchen. Wo hast du die denn nun wieder ausgegraben? Das ist nur Schönwettermaschine und wenn es trocken ist, weil sonst fährt die mehr alleine wie mit mir. Nur wenn es trocken ist, kann ich die halten, weil die so stark ist. Ja, dann schauen wir uns doch wohl gleich mal an. Hier nun die Junioren vorweg, dann die Senioren, die Super Senioren und zum Schluss dann die Oldtimer. Alle in einem Lauf. Das wird ein ganz schönes Gedränge geben. Das verspreche ich.
So viel nun zu unseren Senioren erstmal. Sie haben ja noch eine Chance im zweiten Lauf später. Nun aber die Gruppe C. Na Thomas, B-Gruppe, Jawohl. dein Wunsch entsprechend. Naja, was heißt mein Wunsch? Meine Technik entsprechend, ne? Das ist sie nun, die Gruppe B. Das ist die Gruppe, die sich leider nicht für die A-Gruppe, also für die 40 Schnellsten des Tages, heute Vormittag in den Vorläufen qualifizieren konnte. Das sah doch gar nicht mal so schlecht aus für Thomas. Zweiter Durchgang nachher, da kannst du noch mal wieder alles geben. Hier nun die Spitzenklasse des Tages. Die Gruppe A, die Matadoren des Tages, geben sich einstellig ein. In der ersten Reihe die Lizenzfahrer. Sie bekommen wieder einen kleinen Vorsprung, bevor dann die Jungs des Tages losgelassen werden. Lassen wir uns angenehm überraschen. Ja, noch nicht, ja. So, sag mal, und hier, du in Österreich, hast ja ein gutes Bild gemacht. Knochen alle wieder heil? Ja, Erzberg, ich war jetzt 4 Wochen nicht fahren, hat ein paar Spuren hinterlassen, aber geht wieder voran jetzt. Aber geil da, nächstes Jahr nochmal. Hast du das gesehen? Danny, hast du das gesehen? Ja, ein bisschen habe ich verfolgt, ja. Ja. War schon nicht schlecht. Nee. Die zweite Runde hat schon wieder begonnen. Hier kann man nicht nur schöne Rennen sehen, nein, die Perfektion des Ablaufes nimmt immer mehr professionelle Gestalt an. Und die Quads zaubern uns schon wieder etwas vor.
der Gruppe B ist doch wohl ganz deutlich zu sehen, keiner hat was zu verschenken. Jeder möchte den Pokal, jeder möchte aufs Treppchen. Allerdings können es nur 3. Nun, werte Stoppelkurs-Freunde, geht es um Platz 1, 2, 3 in der Lizenz und aber auch für die Gruppe A. Hoffen wir, dass alles gut über die Bühne geht. Die Jungs sind unheimlich motiviert. Das war Kamin 2024. Toastys Stoppelcross. An erster Stelle möchten wir dem Verunfallten gute Besserung, eine schnelle Genesung wünschen. Dann möchte ich mich beim Team Toasty ganz doll bedanken. Es war wieder alles zauberhaft. Die Damen waren freundlich am Stand. Das Essen schmeckte. Tja, und für sich perfekt. Macht weiter so. Wir schauen uns nochmal die Sieger des Tages an und euch bis zum nächsten Mal alles Gute.